Ich habe mir heute Morgen eine Banane in den Popo gestickt. Bin ich jetzt befruchtet? Tick Tock, ich bin bei Sophie. Achtung Quatsch, ihr seht mich hier mit meinem neuen Stirnband. Achtung Quatsch, ihr seht mich, ihr seht mich, ihr seht mich. Ich muss erst mal shisha ba. Digga lass ma shisha ba. Yalla yalla hopsa sak. Komm digga lass ma shisha ba. Alle brüder sind schon da. Digga lass ma shisha ba. Yalla yalla hopsa sak. Ich habe mich, ihr seht mich, ihr seht mich. Was für ein Apfel bin ich? Hoffentlich wird es Pink Lady. Das wäre Hammer. Ja, super, cool. Pink Lady. Nein, Stefan, nein. Stefan. Danke Stefan, danke. Ja. Hallo. Ähm, ich werde immer wieder gefragt. Nico, warum trinkst du eigentlich so viel Alkohol? Und ja, in der Tat, ich habe einen Geneffekt, eine Genstörung. Und zwar, mein Körper produziert nicht selber Alkohol. Und deswegen muss ich da unterstützen. Sofort Kappe runter von deinem Kopf. Das mache ich nicht, darauf habe ich keinen Bock. Hab nicht so eine große Kappe, runter mit der Kappe. Nein, das sehe ich gar nicht ein. Ich warne dich ein letztes Mal. Das ist mir doch egal. Das gibt einen Eintrag ins Klassenbuch und außerdem schreibe ich deinen Eltern einen Brief. Machen sie doch, die lachen sich dann schief. Hihihihi. Es reicht. Ich schmeiß dich jetzt hier aus dem Glas raus. Der Unterricht fällt heute für dich aus. Raus. So, da werde ich jetzt halt gehen. Tschüss, Herr Lehrer. Auf Wiedersehen. Tschüss. Tschüss, Herr Lehrer. Tschüss, Schi, Tschüss. Tschüss. Outro